Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zu einer Sonderedition des YouTube Predator Cup. Herzlich willkommen zu unserem Fanturnier, dem YPC Fans. Am Ende dieser Sendung wird ein Angler mit dem wohl wertvollsten Preis nach Hause fahren, die je ein Zuschauer in einer europäischen Angelsendung gewinnen konnte. Einem sagenhaften Finval Rangy 510 SC, gesponsert von Alexander Wolkowski von der Alpha Marine Mobile GmbH, dem Generalimporteur für Finval-Boote in Deutschland. Technik fürs Boot, unserem Humminbird und Minn Kota Partner, Mercury Deutschland und Pega Bootstrailers. Es hatte sich im Training bereits angedeutet und so verlief auch der erste Turniertag unglaublich zäh. 3 Teams konnten mindestens einen Fisch in die Wertung einbringen, einer Fullcard nahe ist aber nur eines. Vitali und Dustin gelang es im Laufe des Tages 4 Hechte zu fangen. Mit 269 Punkten liegen sie im Kampf um das Boot also in Führung, brauchen aber noch einen Barsch und einen Zander für die volle Karte. Tim und Herbert gingen mit dem einzigen Barsch des Tages früh in Führung und obwohl sie keinen Fisch mehr nachlegen konnten, sind sie momentan auf Platz 2. Andreas und Enrico konnten sich mit einem kleineren Hecht wenigstens entschneidern, was Marc und Yannick nicht gelang. Einen Zander konnte an Tag 1 keiner der 8 Angler erwischen. Heute tauschen die Teams die Zonen. Andreas, Enrico, Vitali und Dustin fischen in Zone Ost, Yannick, Marc, Tim und Herbert sind in Zone West unterwegs. Fisch! Ich bin verstanden, ob du schon wach bist. Hallo und herzlich willkommen zur nächsten Folge vom YPC Fanturnier. Wir sind aufgeregt, oder? Hallo auch von mir. Wir sind sehr aufgeregt. Ist noch schlimmer als gestern. Ja, ich meine, wir haben jetzt knapp 260, nee, wir haben so gut 260 Punkte. Unser Ziel ist es, die 400 zu knacken. Dafür brauchen wir Barsch und Zander. Gestern haben wir noch mal ganz kurz trainiert und direkt einen Zander gefangen. Deswegen glaube ich, Zander könnte klappen. Beim Barsch mache ich mir eher große Sorgen. Wir werden alles geben, oder? Wir fangen an, Auf jeden Fall. ein bisschen zu jiggen im Fluss. Und Vitali, lass uns versuchen, Geben das Gas. Boot zu holen. Heute wird alles entscheiden. Ja, komm. Guten Morgen von Moin. Tag 2. Gestern haben wir uns ja nicht gerade mit Ruhm bekleckert. Tja. Aber Angeln war schwierig. Man hat es ja gesehen, es wurden nicht wirklich viele gefangen. Wir hatten einen Biss, das machen wir heute besser. Sieht's aus. Wir starten noch mal mit dem Polder, auch wenn die Fische nicht so, eigentlich so gar nicht Bock haben. Aber eine Stunde probieren wir es hier noch mal an einem recht bekannten Polder und gucken mal, ob wir einen Hecht kriegen und dann fahren wir Zander angeln. Let's go. Das ist ein Plan. Guten Morgen und herzlich willkommen zum zweiten Tag des YPC Fanturniers. Wir haben es mal wieder klirrend kalt und als wäre das nicht schon genug, beißen die Fische auch nicht so gut. Zumindest hat man das gestern an dem Tag ja deutlich erkennen können. Ich bin ganz froh, dass wir zumindest einen Fisch in der Wertung haben, Andreas. Wie war der gestrige Tag so für dich? Sehr, sehr durchwachsen und sehr zäh. Ja, hätte ich so nicht erwartet. Ja. Ja. Trotzdem, wir geben alles und ja, hoffen, dass ihr viel Spaß habt mit sehr viel Fisch bei dieser Folge YPC Fanturnier 2022. Tim, jetzt sind wir am zweiten Tag angelangt. Wir haben noch viele Sachen zum Erledigen. Wir brauchen noch unbedingt Zander und wir brauchen unbedingt Hecht. Ich würde sagen, das ganze Spiel ist noch total offen. Jetzt kann der Marc noch aufholen, jetzt kann der Enrico aufholen, weiß jeder. Es weiß ja jeder, dass man mal nichts fangen kann bei sowas. Wir versuchen jetzt an den Spot, da können wir alles fangen, aber hauptsächlich brauchen wir jetzt unbedingt einen Zander. Risiko wird heute natürlich immer angesagt sein, weil man gewinnt kein Boot nicht für 40.000 € ohne Risiko. Und motiviert sind wir natürlich, oder? Du auch? Ja. Natürlich. Dustin, zieh dich warm an, wir werden dich heute wieder überholen. Genau. Also habt viel Spaß. Es beginnt gleich. Und wie es muckt was, gell? Dann gibt es gleich eine drauf. Wupp.
Petri an den Fischreiher. Den könnte man nächstes Jahr mit ins Fernturnier nehmen als Pro. Da kann sich auch jeder bewerben, ich nicht, ich will mit Fischreiher angeln. Da vorne gehen die Sterne weiter. Und wenn der dann so, meistens haut der dann auch noch links und rechts ab. Und darum steht da jeder immer so da, weil es gibt immer Sterne vorne an der Kante, die wo gefährlich sind für dich. Und wenn du meinst, du drillst den so runter, natürlich beim Hecht will man den nicht, wenn man gespannt, nicht springen lassen. Und sofort, wenn du gespannt, der Hecht, der kommt an die Oberfläche und du siehst den, dann hebst du sofort die Angel noch runter und druckst ihn direkt mit der Angel runter. Darfst sogar mit der Spitze ins Wasser fallen. Hauptsache, der springt nicht. Weil das ist der Punkt, wo die meisten Fisch verloren gehen. Und das brauchen wir heute überhaupt nicht. Wir brauchen jeden Fisch. Viel Erfolg, Nico. Dir auch. Danke. Komm, pfeif an jetzt, Schiri. Pfeif an, Junge. 8 Uhr. Go, good luck, Vitali. Hau einen raus. Erster Wurf des zweiten Tages. Perücke, nein. Tim, hau rein. Attacke! Ich glaube, ich nehme gleich weniger Gewicht. Kommst du gut klar? Ich habe 22 drauf. Ja, ich 21. Ist mir zu viel fast. Ja, das Wasser ist nicht mehr so trüb und ich versuche jetzt einfach mal auf eine vielleicht ein bisschen dezentere Farbe zu gehen. Ja, ich habe gedacht, ich probiere mal die Sonderfarbe aus dem Hechtenbarsch Adventskalender. Oh, hast du den Holy Kings? Ja, habe ich. Ich habe ihn nicht. Die haben so richtig keinen Bock. So richtig keinen Bock. Ob die Fische wollen oder nicht, die Teilnehmer geben alles. Aufpassen. Alles gut. Bist gehabt? Abgegangen. Ah, gutes Zeichen, ist gut. Ich bin immer noch nervös, ja. Schwer nervös, aber ich habe eigentlich gutes Gefühl hier, dass wir einen Zander wenigstens hier rauskriegen und dann uns vollkommen auf Barsch konzentrieren können. Wie gesagt, noch nervöser als gestern. Das ist Anspannung pur. Das ist natürlich schwierig. Gestern hatten wir hier 10 Minuten geangelt, direkt einen Fisch gefangen. Ja, jetzt überdenkt man natürlich schon seine Taktik, aber ich glaube, wir halten hier noch ein bisschen durch. Mindestens noch eine halbe, ich würde eher sagen eine Stunde. Und ein Zander reicht ja. Aber wir wissen, die Fische sind hier und deswegen werden wir uns jetzt hier ein bisschen festbeißen. Ich bin ultra nervös und es geht immer noch nicht weg. Ich merke das richtig in der Magengegend. Und wer noch nervöser ist als ich, ist der Vitali und der tut mir dann schon echt leid. Das heißt, da müsste jetzt bald mal ein Fisch kommen, um die Nerven zu entspannen. Dustin und Vitali sind nervös, doch das geht nicht nur ihnen so. Oh, Aufregung ist da, natürlich gespannt. Ersten Fisch gleich hoffentlich am Haken. Ich würde lügen, wenn ich sage, ich bin nicht aufgeregt. Lass uns aufhauen. Ja. Stunde um. Stunde ist rum, ja. Während Dustin, Vitali, Enrico und Andreas ihren Stellen zunächst treu bleiben, machen Herbert, Tim, Marc und Yannick Strecke. Bleibt abzuwarten, welcher Plan zuerst belohnt wird. Wir sind jetzt am zweiten Spot. Wir versuchen da einen Hecht zu fangen. Wir haben eigentlich 4 Spots in unmittelbarer Nähe, da wo wir bloß ein paar Minuten fahren. Und da werden wir heute hin und her springen. Und am Schluss haben wir einen Platz, da müssen wir ein bisschen länger Pfurz gehen und da beenden wir das Ganze. Oh, oder? Oder? Ja, so der erste Plan.
Weitere werden kommen wahrscheinlich. Aus! Grüße fix, Halleluja! Ich war ein schöner gewesen. Leck mich am. Ich hab mir gedacht, ich hab einen Hänger und leck mich da ab. Was ist los? Ja. Geh, komm her doch auf jetzt. Mein bester Köder. Oh Mann, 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 oh Mann. Echt. Man macht das mit noch mehr Sorgfalt, noch mehr immer testen, alle Angeln zusammenbauen. Fixe. Tim, nehmen wir mal irgendwas anderes daher. Ja. Runterfallen lassen und einfach nur langsam kurbeln. Ich glaube, dass die das langsame Kurbeln, die sind noch nicht fit. Auch wenn Herbert sich verständlicherweise ärgert, gibt es bei ihm immerhin Aktionen. Sonst ist es bislang recht ruhig. Nur Dustin und Vitali hatten heute auch schon einen Biss. Nein. Geil, Alter. Oh, das ist ein Hassel. Ey, der Biss war so brachial. Oh, ist gar kein ganz schlechter. 55 hat er sicher. Oh, geil. Geil, geil, geil. Hat sich dann kurz noch an der Kante festgehangen. Schöner Fisch. Guck mal, der hat eine kurze Rückenflosse. Irgendwas ist da nicht ganz in Ordnung. 10,05 Predator. Oh, der Fisch war so wichtig. Der war so wichtig. So, Measureboard ist nass, weil lag im Kescher beim Kescher. Ist sogar rüber über die Halb, siehst du? Ja. 59er Zander. Kein Monster, aber wichtige Punkte für den Wettkampf. Oh, ich bin so dankbar dafür. Der darf zurück. Oi, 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 oi. Ah, da ist der Vitali aber gesprintet, der Gute. Er will so schnell weg, andere Richtung. Anders lang, Rudi. Ein super Zander für Dustin, der den Vorsprung erheblich wachsen lässt. Mal sehen, ob die beiden noch versuchen, 1 oder 2 Hechte aus der Wertung durch Zander zu ersetzen oder ob sie es sofort auf Barsch probieren. In jedem Fall muss sich die Konkurrenz nun mächtig strecken. Da ist er weg. Ei, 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 das war wichtig. Das Ding war wichtig. 59er Zander. Wie gesagt, kein Monster, aber im Wettkampf echt gut, wichtige Punkte. Ja! 1 Stunde 15 Minuten haben wir gekämpft. Oh, ich wollte schon nicht mehr dran glauben. Dann habe ich gesagt, okay, komm, machst du mal ein bisschen was anderes. Gehst mal ein bisschen raus. Hier dreht die Strömung so schön. Und da hat er dann gebissen. Und hat den voll weggezimmert. Predator 10,05. 3,5 Inch. Ich würde sagen, jetzt bleiben wir noch 10 Minuten und gehen dann den ganzen Tag auf Barsch. Boah, der Biss, das war brachial, das ist richtig, jetzt bin ich wach. So ein Fisch zur Full Card, also nicht ein Fisch, sondern ein Barsch, das ist natürlich wichtig. Und davor habe ich am meisten Angst. Während Dustin und Vitali ihren zweiten Zanderbiss verwerten konnten, haben Marc und Yannick den Spot gewechselt und versuchen es nun auf dieselbe Fischart. Wir sind jetzt an unserem neuen Spot angekommen. Wieder klassisch Flussangeln. Hier ist eine Hafeneinfahrt. Hier habe ich beim Anfischen auch einige Fische bekommen, zumindest Bisse, und auch einen gefangen. War nach drüben auf der anderen Seite, da kam auch Zander. Und hier probieren wir jetzt mal unser Glück auf die Zander. Vielleicht kommt ja auch noch ein Barsch mit, Hecht kann ja auch immer kommen, aber eher ist
Der Zielfisch jetzt erstmal der Zander. Noch keinen Biss gehabt. Ja, Janik. Noch keinen Biss gehabt. Noch kein Biss. Scheißplatz. Enrico und Andreas haben den Zandern bereits den Rücken zugekehrt. Ihr zweiter Spot soll einen Barsch oder einen Hecht bringen. Hier muss doch irgendwo ein Hecht stehen in dem klaren Wasser. Also klar, wir wollen einen Barsch fangen, aber hier muss genauso gut ein Hecht stehen irgendwo. Ja. Fisch! Gut, Vitali, gut. Muss schnell hängen bleiben. Ah, schöner Fisch. Komm, yes! Ja, Mann! Yes. Der kann sogar größer sein als meiner. Der ist größer. Das ist ein 60er. Weißt du, was das geil ist? Weißt du, was du mir gestern Abend noch gesagt hast? Zu der Farbe? Kannst du das bitte kurz in die Kamera wiederholen? An der Farbe habe ich gar nicht geglaubt. Du hast gesagt, das ist die schlechteste Farbe, die es gibt. Genau, das ist es. Ich habe gar nicht daran geglaubt, aber da wo du mir gesagt hast, dass Ich habe das gesagt, dass zweitbeste Farbe von dir ist, habe ich gerade eben nach dem Fisch gedacht, ja, machst du mal dran. Ne? Geil, Vitali. Geil. Geil. 62? Bin richtig happy, dass er rausgekommen ist. Ich bin auch happy, Alter. Richtig erleichtert jetzt. Ja, jetzt geht's, glaube ich, auf Barsch und da geben wir auch Vollgas. War voll am Zittern. Sau geil, ja. Geil. 62er, das ist richtig gut. Richtig wichtige Punkte. Ab, zurück ins Wasser und los geht's. Danke dir. Super geil. Erleichterung ist da, aber trotzdem voll am Zittern. Geil, sau geil. Bisschen improvisiert. So, weiter geht's. Der zweite Tag beginnt, wie der erste aufgehört hat. Während alle anderen sich schwer tun, fangen Vitali und Dustin ihre Fische und können mit diesem tollen 62er Zander nochmal ordentlich upgraden, denn ein 56er Hecht fliegt aus der Wertung. Der Vorsprung wird immer deutlicher. Ist das Ding etwa schon durch? Dritter Wurf, erster Abriss. Aber genug Material dabei. Ich glaube auch nicht, dass es der erste und letzte bleibt, den ich hier verliere. Ein bisschen was muss man ja riskieren. Wie kann der jetzt sitzen? Jigspinner, scheiß kleiner Drilling. Der war auch gar nicht so schlecht. Ja, der wäre okay gewesen. Ja, 70 hat er gehabt. Ja. Tja, Leute. Ich habe eben noch gesagt, hier muss doch irgendwo ein Hecht stehen bei dem klaren Wasser. Auch wenn wir auf Barsch aus sind. Aber tja, leider hing er nicht. Ist natürlich auch undankbar, dass der so kurz hier vor der Steinpackung beißt. Vielleicht 2-3 Meter Schnur draußen. Kleiner Drilling auf dem Jigspinner. Ist nicht unbedingt so einfach, dann den Fisch auch vernünftig zu haken. Also gar kein Vorwurf an Andreas an dieser Stelle, weil das... Dankeschön, Enrico. Nein, aber es, Nee. ja, Nee. das kann man dann gar nicht
kann man dann gar nicht anders machen. Also ich meine, Ja. ich hätte den Fisch zumindest wirklich gewünscht. Ja, Schade. schade. Ja, das ist jetzt hier der letzte Wurf an der Stelle, dann gehen wir auf Barsch. Ich habe gehofft, noch den anderen kleinen Hecht rauszudrücken mit einem anderen weiteren Zander, weil die ja hier gerade doch gebissen haben. Allerdings muss ich sagen, ihr wisst es selbst, der letzte Wurf ist niemals der letzte Wurf. Das heißt, da wird noch bestimmt der ein oder andere hinterherkommen. Vitali, Ja, machen wir noch 1, 2 Würfe da hatte ich vor, ja. und dann hauen wir ab. Barsch. Ja. Aber ich bin auch echt happy. Also Vitali ist hier der Großfischjäger. 62er und 80er Hecht hat er echt Hut ab. Und jetzt muss ich ganz ehrlich sagen, glaube ich, wenn wir einen Barsch fangen, haben wir realistische Chancen auf den Sieg. Aber das ist natürlich auch die schwerste Aufgabe. Ich glaube, dass wir ohne Barsch keine Chance haben, weil ich bin mir ziemlich sicher, dass Herbert in der Zone seine Hechte fangen wird und auch seine Zander. Das heißt, Barsch ist das absolut Wichtigste, was wir jetzt brauchen. Dafür muss man kein Raketentechniker sein. So, und jetzt kommt tatsächlich der letzte Wurf und dann geht's auf Barsch. Hoffentlich bringt er mir noch einen Zander. Oder den Vitali. Stoff wie verhext. Im Moment kurz einen Hecht dran gehabt, dann ausgestiegen. Circa 10 Würfe später, Nachläufer, bisschen kleinerer Hecht, denke so 65. Nachläufer bis 1 Meter vor dem Ufer, dann abgedreht. So, Hechte sind da. Enrico ist jetzt auch umgestiegen auf Jigspinner. Schauen wir mal. Vielleicht geht was. Ja, der Jigspinner scheint tatsächlich jetzt hier mehr Bewegung ins Wasser gebracht zu haben, als das jetzt der Hardbait getan hat. Deswegen habe ich jetzt auch mal umgestellt auf den Jigspinner. Es ist hier gar nicht so tief, habe ich festgestellt. Ich fische jetzt hier einen 14 Gramm Good Vibe aus der LMAB-Serie. Noch einen der ersten Prototypen, deswegen habe ich jetzt mal das Blatt getauscht. Bin ein bisschen greller gegangen, also ein bisschen silbriger gegangen mit einem blau eloxierten Blatt. Und ich jigge und Andreas kurbelt den Jigspinner eher mit so Spinstops. Es ist und bleibt hart. Dustin und Vitali verlassen ihren Zanderspot mit 2 guten Fischen im Gepäck, um nun auf den fehlenden Barsch zu angeln. Und auch 2 andere Teams wechseln zeitgleich den Angelplatz, was zumindest bei Tim und Herbert auch gleich mit Aktivität belohnt wird. Weiter mal. Ja, erster Biss, leider verloren. Leider kurz vorm Rand ausgestiegen wieder. Weiter geht's. Versuchen, gleich den nächsten zu holen. Leute. 47,5. 48. Oh. 48 cm Barsch. Ja. Geil. Andreas, sehr wir sind geil. zurück. Wir sind zurück. Petri, Nico. Guckt euch diesen Barsch an. Oh. 48. Ich glaube, wir bleiben noch ein paar Minuten. Das ist mehr als nachvollziehbar, denn ein zweiter Barsch in dieser Kategorie wäre natürlich extrem wertvoll. Aber auch so.
Zwar ist der Vorsprung noch immer deutlich, doch mit dem Barsch ist der Angstfisch in einer wahnsinnig guten Größe auf dem Board. Das macht Hoffnung auf einen spannenden zweiten Turniertag. Enrico ist erstmal happy. Leute, das ist so eine Last, die von meinen Schultern gefallen ist. Das ist echt Wahnsinn. Ich hoffe, dass wir vielleicht, also wir bleiben jetzt noch eine Viertelstunde, 20 Minuten, weil eigentlich besser geht es nicht mit dem Barsch mit 48. Aber es kann sein, dass manchmal solche kurzen Aktivitätsphasen passieren und der Barsch dann aktiv wird und wir vielleicht noch einkriegen oder irgendwo noch ein Hecht hier in der Ecke, weil sieht super aus. Also weiter konzentriert bleiben. Ich hatte gerade einen zaghaften Biss. Hier drückt die Strömung ganz schön rein. Bis mal hier innen im Hafenbecken geangelt mit der Kuh. Dann hat er wirklich auf volle Wurfdistanz einen Anfasser. Blieb aber natürlich nicht hängen. Sie beißen nicht und wann sie beißen, kriegst du nicht. In der ersten Halbzeit steht es 0:0 zwischen Jannik und Marc. Oh Mann. Wir gehen in die Verlängerung, würde ich sagen. Auf jeden Fall. Ja, am neuen Spot, unserem Barsch-Spot. Problem ist, durch das Hochwasser müsste man viel weiter rein, als die Regeln es erlauben. Das heißt, ich mache mir jetzt richtig schwere Tangstenbombe davor, dass ich schön weit schmeißen kann. Abenteuerliche Montage, sieht echt scheiße aus. Aber was soll man machen? Während Dustin am Barschplatz seine Montage beleidigt, beginnt Tim, das Turnierangeln aus der Perspektive eines Teilnehmers zu verstehen. Das ist immer dieses Schöne, ja. Also im Training hat es funktioniert und im Wettkampf natürlich nicht. Ja. Das ist so, wie man es eigentlich nicht gerne hätte. Ja. Wir hoffen natürlich jetzt schnellstmöglich nochmal einen Zander zu erwischen, nachdem ja der letzte ausgestiegen ist. Und dann geht es nochmal schnell rüber zum Hechtplatz. Und wenn das nicht funktionieren sollte, müssten wir Plan B in Angriff nehmen. Klingt so, als hätten Tim und Herbert noch einige Pläne in der Tasche. Zumindest einen haben auch Enrico und Andreas. Und in diesem wird nun ein neues Kapitel aufgeschlagen. Andreas, die Strategie ist jetzt für die nächsten 1,5 Stunden klar. Wir machen richtig viel Strecke, relativ schnell, 1, 2 kurze Würfe, marschieren, um was zu fangen? Hecht, ganz klar. Wir brauchen jetzt einen großen Hecht. Genau, wir brauchen einfach noch einen Hecht in der Wertung, um dann die letzten 3 Stunden Vollgas und total konzentriert auf Zander zu angeln. Also, let's go. Plan. So machen wir's. Viel Erfolg. Jo. Uns beiden. Got it. Ein Kescher. Hinter mir. Wie klappe ich ihn auf? Riegel? Nein? Runterdrücken. Kann ich direkt da? Runterdrücken, das. Ganz langsam. Ja. Jawohl, ganz. Okay. Hab ihn. Stopp. Alles gut. Hältst du mal die Route bitte? Ja, klar. Yes! Leute. Auf den Multivibe. Measureboard ist noch nass. Hier ist noch nass. Gerade nass gemacht. Boah, der hat 1 Meter. Über. Meter 5. Meter 5. Jawohl. Yes. Ja. Das gibt's doch nicht. Der Plan funktioniert sofort. Enrico fängt den nächsten Traumfisch und plötzlich wird es wieder eng an der Tabellenspitze. 2 kleine Fische würden aktuell zum Führungswechsel reichen. Jeetje, dat moet groot zijn. Let it rain.
Soll nicht so groß sein. Andreas, manchmal ist das Glück mit den Dummen, oder wie sagt man? Ja, absolut. Hier steht das Auto, First Cast. Zweiter. Zweiter, okay. First Cast ist ein anderer. Ja. Das ist das denn an der Stelle. Aber ich glaube, mit einem 1,5 Meter sind wir richtig gut. Absolut. Ich denke, dass das Wasser hier ein bisschen mehr Potenzial hat, vielleicht noch einen Fisch zu fangen, Ja. der größer ist als der 58er, den wir haben. Deswegen laufen wir jetzt hier weiter und angeln einfach noch ein bisschen weiter. 1,5 Meter, Leute, auf den Multiple. Mal wieder. Und es ist der gleiche Köder. Ich muss es euch einfach zeigen. Es ist der exakt gleiche Köder vom YPC 2021, auf den ich den 1,9 Meter gefangen habe. Der gleiche Köder. Gibt so langsam den Geist auf, aber der hat sich sowas von die Hall of Fame verdient. Ey. Unglaublich. Ohne Worte. Ja, ich weiß gar nicht mehr, was ich sagen soll. Bei Andreas und Enrico läuft es mittlerweile wie am Schnürchen. Apropos Schnürchen, Herbert und Tim sind dorthin zurückgekehrt, wo heute schon ein Schnürchen riss. Herbert möchte das nicht auf sich sitzen lassen und erklärt Tim, wie er an diesem Spot auf Hecht fischen soll. Jetzt lasse ich die Schnur einmal durch, gell? Jetzt ist durchgesaugt, gell? Und dann kurbelst du den extrem langsam. Das gefällt dir nicht jetzt. Siehst du das? Aber er tut ja schon. Siehst du das? Fisch! Super. Pass auf, Boot auf. Pass auf, Boot auf, Oschina. Unten halten die Angel, unten halten nicht nach oben. Ja. Geh mal, so. Warte. Nein, bleib so, wie du bist. Ein Arsch. Langsam nach hinten. Pass auf. Ja! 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 Freunde! Wir wussten doch, dass wir ein Hecht ist, Herbert. Sehr gut. Geil. Ja, Hältst du kurz fest? Ich will schnell das Measureboard. Ganz ruhig. 100. Genau einen Meter. Da steht durch, da. Oder? Ja, 99,5 Meter. Ja, der ist 99. Geil. Geile Sau. Geil. Unglaublich. Tim hört genau hin, was hier zu tun ist, und es funktioniert sofort. Das ist Winterangeln. Es beißt nicht viel, doch wenn was kommt, ist es häufig eine Kanone. Schatzi, auf die haben wir ja gewartet. Die haben wir gewartet. Und tschüss. Saugeil. Geil. Jetzt geht's los. Jetzt fangen wir an. Glücksgefühle ohne Ende. Glaub mir. Der lang ersehnte Fisch endlich. So muss weitergehen jetzt. Also wie gesagt, für mich geht es ja um ein bisschen mehr, ja. Und schon nicht schlecht. Auf jeden Fall die Technik vorhin noch schnell vom Herbert. Ne? Die erste Wurf musste ich mir vom Herbert angucken. Und man muss sagen, ne? Er kann angeln, es hat funktioniert. Meter Hecht auf Spinnrute, neuer PB für mich persönlich. 2 Würfe noch oder so. Wir müssen einen Zander fangen. Ja. Und außerdem hat der bloß da gebissen, weil wir da mit den Ködern noch nicht gefischt haben. Weißt du? Ja. Da haben wir ja noch nicht geangelt. Herbert und Tim kündigen einen Spotwechsel an und auch die anderen Teams sind in Bewegung. Lass uns weitermachen. Gibt es doch gar nicht, Mann. Da muss doch mal irgendwo ein Fisch reinbeißen und hängen bleiben. Fahren wir rüber auf die andere Seite, da wo du den Zander hattest. Und dann war es das für den Fluss hier. Der begehrteste Raubfisch-Adventskalender Deutschlands ist wieder da und er wird noch krasser. Mehr Hardbaits, ein Warenwert von über 200 € UVP,
24 weihnachtliche Überraschungen, ausschließlich exklusive für den Kalender angefertigte Produkte von 11 erstklassigen Raubfischmarken, 24 Chancen, ein goldenes Ticket zu gewinnen, Support für den YPC und das für nur 99,95 € plus Versand. Der Kalender ist limitiert, gehe nicht leer aus und sichere dir schon jetzt den Deal des Jahres. Den Link zur Vorbestellung findest du in der Videobeschreibung. Du willst mein YPC-Coach 2023 sein? Die Trainingstage mit mir bestreiten, mich beim Wettkampf unterstützen und die Spannung hautnah miterleben? Mit der exklusiven Catch Casino Predator Box 2022 hast du jetzt die Möglichkeit, dieses einzigartige Erlebnis wahr werden zu lassen. Welche Preise es noch gibt und wie du teilnimmst, erfährst du auf www.lmab.de/catchcasino. Ich wünsche dir mit meinen exklusiven Farben viele dicke Fische und natürlich viel Glück beim Mitmachen. Der halbe Angeltag ist rum und da Dustin und Vitali sich mit dem Barsch bisher schwer tun, ist der Kampf um das Finnwal völlig offen. Ja, der Spot hat hier jetzt nicht geliefert, leider. Deswegen wechseln wir jetzt das Gewässer und hoffen noch den Barsch zu fangen. Der ist essentiell, um das Turnier hier zu gewinnen. Deswegen glaube ich, müssen wir heute auf jeden Fall noch mal richtig nachlegen hier. Das reicht nicht aus, unsere Performance. Gegessen habe ich heute übrigens noch nichts. Also gar nichts. Ich auch nicht. Aber immer so im Wettkampf. Ich habe auch keinen Hunger. Stehe ich. Wenn es für mich um 44.000 € Boot gehen würde, hätte ich auch keinen Hunger. Ich muss halt jetzt einfach noch mal einen Barsch haben. Ist doch gar nicht so schwer, Vitali. Ja. Ich sehe es, wie die anderen fangen, ne? Heute ja nicht. Vielleicht haben die alle schon 10 Barsche. Vielleicht. Also wir bleiben im gleichen Gewässerabschnitt. Wir fahren bloß 1 Kilometer Auto und dann gehen wir aber leider eine Viertelstunde zu Fuß. Weil wir jetzt unbedingt den Zander haben wollen. Ja, so, nachdem so ein Polder vom Start eigentlich so gut begonnen hat, werden wir noch ein paar Meter machen und schauen, was noch geht. Und danach werden wir uns voll auf Zander konzentrieren. Weil die anderen Fische haben wir jetzt richtig gute auch. Und dann schauen wir, was der Zander macht heute Nachmittag. Ich bin aber recht zuversichtlich. Im Training hat es nachmittags auf Zander gut funktioniert. Schauen wir mal, ob die Bedingungen noch gleich sind. Ja. Waren wir bei den Pfadfindern. Die Spuren sind aber alt. Hier war heute noch keiner, glaube ich. Ich wollte nämlich gucken, ob ein Rico hier schon war. Zeig mal dein Profil. Zeig mal dein Profil. Die könnte neu sein. Eieieiei. Egal. Wir angeln trotzdem hier. Das Wasser ist ultra klar. Yeah, in the stove. On the corner of my road. I should've took the boat. Yeah, I could've took the boat. Yeah, I'll be in a fuss. All my friends going up. Yeah, who's the real plug now? I guess that might be us now. Yeah, always on the road, I never home. Got a couple bands on my own. Now they really calling up my phone. Now they really wish that I was home. But I don't wanna party on my own. I don't wanna feel so alone. I made a couple bands on my own. Now all they wanna do is pay for it. They don't wanna see me get money. And they don't want nothing to do with peace. I jump up in that whip, they call police. I'm driving, yeah, I'm speeding on the leash. Yeah, yeah. Oh Lord, way to go. Agents on my phone. We be on the road like we on the boat. Yeah, yeah, yeah. Right or wrong, I don't even know. All my conscience gone. I don't even know. All my conscience gone. Oh Lord, way to go. Agents on my phone. We be on the road like we on the boat. Yeah, yeah, yeah. Right or wrong, I don't even know. Was hältst du davon, wenn wir das Ganze jetzt mal abbrechen und Barschangeln fahren? Das können wir machen.
Kriegst vielleicht noch dein Holland-Dickbarsch. Ja, also da ist auch Zander nicht. Ja, also ich glaube, hier kommt, haben wir jetzt auch genug Zeit. Haben wir trotzdem noch 3 Stunden Zeit. Ja. Ich denke, das könnte vielleicht noch schön werden mit dem großen Barsch. Da hinten in der Ecke, da muss doch einer stehen, ey. Unter den Bäumen. Vitali! Ja, bitte. Angeln! Ich bin ja dabei. Keine Pause. Ich mache ja keine Pausen. Was machst du dann da? Ich mache mal einen Wunderköder dran. Jetzt kommt der Barsch raus. Lieblingsfarbe, Junge. Da wollte ich jetzt schmeißen. Da musst du schneller sein, mein Freund. Und nicht ewig montieren. 30 Jahre. Ich bin ja noch kein Profi, ja? Wir sind jetzt im letzten Spot. Unserem Zanderspot, wo wir heute Morgen schon mal waren. Ja, wir haben das große Ziel, noch ein paar Zander zu fangen und ja, nach Möglichkeit die Full Card zu machen. Aber zumindest jetzt mal ein Zander, dass wir mal die 3 Hauptfische haben und ja, schauen wir einfach mal. Das Wetter sieht gut aus, ein bisschen mehr Wind, aber wir sind zuversichtlich. Wir haben jetzt noch Zeit bis zum Ende. Wir müssen Fisch fangen. Aber einen Fisch müssen wir fangen, ja eben. Weil wer weiß, was die anderen fangen. Und ob wir überhaupt eine Full Card brauchen oder, das wissen wir ja nicht. Und von daher. Du hast 3 Routen mit, oder? Da stehen 2. Irgendwo so eine Route, oder? Ich habe die dabei, die da und eine von mir noch. Da wo der eine gelbe Gummifisch dort ist. Da unten steht es. Hier mal. Ja. Ich gehe gleich da vorbei. Mein Hechtangel. Siehst du? Wäre wieder arge Verluste gewesen. Der nächste hätte sich jedenfalls gefreut. Robin! Geh mal ans Telefon. Was machen die Fische? Alles klar, gut. Danke, bis dann. Ciao, ciao. Das war der Robin vom Team. Er ist geflucht, dass ein Angelboot dahin fährt, aber die haben schon Fisch gefangen. Die haben schon 2 Hechte und einen Zander, da glaube ich gesagt, aber auch noch kein Barsch. Haben gerade da vorne irgendwo einen Hecht gefangen. Das lässt hoffen. Während Marc der Fish Report eines Kollegen Hoffnung macht, sind die Berichte anderer Angler bei Dustin eher erwartungsmildernd. Wir haben jetzt gerade noch mal andere Angler getroffen. Die haben auch den ganzen Tag schon auf Barsch geangelt. Nix. Gestern ging fast nichts auf Barsch. Ich habe ja ein bisschen Angst. Man könnte darauf spekulieren, dass niemand die Karte voll macht. Und dann einfach versucht, Zander wissen wir, wo die gehen. Die würden wir relativ zuverlässig fangen und da könnte man die Größen noch ein bisschen upgraden. Aber ich glaube, wir gehen all in, oder? Für Barsch, oder was meinst du? Es sind nur noch 3 Stunden übrig. Ich glaube, wir machen jetzt Strecke und gehen voll auf Barsch. Okay. Entweder alles oder gar nichts. Dein Wort in J ist Gehörgang, sag ich Aber mal der so. Barsch, der kommt gleich. Ja? Ja. Das ist die richtige Einstellung. Der muss jetzt kommen. Das ist die richtige Einstellung. Das mag ich. Das ist schon wieder ziemlich nervenaufreibend und ich glaube, dass es auch für Andreas ganz schön spannend ist und dann schon auch mal diesen Druck spürt, der hier so herrscht. Aber naja, heraufbeschwören kann man es eben nicht. Das ist leider so. Kann die Fische nicht zwingen, aktiv zu werden. Kann natürlich alles dafür tun, aber am Ende ist es echt richtig zäh. Richtig, richtig zäh. Aber irgendwas passiert halt noch. Zwischen 3 und 4. Wenigstens zuppelt mal was. Hat sich gut angefühlt. Ja, erster Kontakt heute. Ja, für dich. Oh Mann. Wie viele Maschinen hast du denn? Jeder ist bei dir eine Maschine. Nicht jeder. Nur der eine Maschine ist eine Maschine. Sei froh, dass ich Maschine zu dir sage. Stell dir mal vor, ich würde Ersatzteil sagen. Ja, sehr schwierig, Barsch zu fangen. 5 gute Fische haben wir, aber wir wissen natürlich nicht, was die anderen fangen. Das ist das Problem. Gestern waren wir vorne, aber heute kann das Ding schnell drehen.
Und du hast gescheit an, gell? Bitte? Du hast gescheit an. Ja. Volle Latte. Ich mag's pfeifen werden. Und dann 70 cm haben wir gesagt, oder? 1 Meter Hecht, 70er. Ja. Du weißt, was du fangen musst. Bist du noch motiviert? Geht so. Aber durchziehen. Boah, das war knapp. Bist du sicher, dass das dieses Holland ist, von dem alle sprechen? Gerade nicht mehr, nee. Stündchen haben wir noch. So. Reicht für 6 Fische. So, jetzt mache ich Köderwechsel und dann fange ich Zander. Okay. Warte. Ganz langsam. Ja, geht schon. Ordnung, geht schon. Ganz langsam. Angel nach oben halten, nach vorne halten. Ja, passt schon. Rum. Gib mir rauf jetzt, her. Ja! Gut, jetzt hier, zack. Auf geht's. 58er. Zeig's mir noch schnell. Tim, sein Fisch, ausnahmsweise hebt ihn jetzt hier, aber er fischt weiter. Tim, super! Wie groß? 58. Okay. Tim und Herbert sind zurück. Als einziges Team haben sie alle 3 Fischarten fangen können und da ihre Größen auch sehr beachtlich sind, würde momentan ein großer Fisch oder 2 kleine Exemplare reichen, um das Finval Rangy zu gewinnen. Doch die Uhr tickt. Es bleiben noch gut 45 Minuten. Ja, schöner Zander jetzt noch mal gekommen, kurz vor Ende. Bin sehr stolz. Wir versuchen jetzt natürlich so schnell wie möglich nachzulegen, weil wir vermuten, dass jetzt die Beißzeit kommt. Alle 3 Fischarten haben wir. Jetzt brauchen wir bloß halt noch Wertungsfische, ja, dass wir mit der Punktzahl ein bisschen hochkommen. Das wäre jetzt natürlich noch ein Träumchen. Wir versuchen jetzt alles zu geben nochmal. In der Hoffnung, dass ich dann doch noch das Boot mitnehmen kann. Oh nein! Ich dachte, das wäre was. Oh, das wär's gewesen jetzt, ey. Was war? Bin hängen geblieben. Also für die sich fürs nächste Jahr für das Fernturnier bewerben, auf dem Platz neben mir, den Jannik gerade hat. Ich glaube, für die steigt die Chance, weil nach der Nullnummer werden sich vielleicht nicht mehr ganz so viele auf mich bewerben. Oh, ist das hart, hey. Ne, wir haben noch eine halbe Stunde noch. Ja, ein bisschen mehr, 40 Minuten. Da kann ja noch was passieren. Zumindest ein Fisch zum Entschneidern, hey. Boah. So, wir sind im Endspurt. Genau, die letzte halbe Stunde ist angebrochen. Was ist dein Plan? Durchziehen bis zum Schluss. Das ist sehr gut. Irgendwann muss ein Zander beißen, sollte man meinen. Ja, leider scheinen die Zander nicht so gut drauf zu sein wie an dem einen Nachmittag, als wir hier trainiert haben. Aber das ist halt Angeln. Ja. Wir geben jetzt aber noch mal richtig Gas die letzte halbe Stunde. So machen wir es. Und dann gucken wir mal, wo wir am Ende gelandet sind. Ja, so wie es kommt. Genau, super. Die Ausgangslage für die letzten 30 Minuten ist klar. Fangen Vitali und Dustin ihren Barsch, ist das Thema so gut wie durch. Bleiben sie bei 5 Fischen, reichen 2 Teams 2 kleine Fische zum Sieg. In Herbert und Tims Fall wäre sogar ein Ausnahmefisch genug. Vitali, mach schon mal den Kescher klar. Ich bin ganz schnell da. Gleich kommt einer.
Der Wurf war so perfekt hier entlang. Wenn da doch kann doch. Die stehen doch bei der Sonne jetzt da drunter. Warum beißen die nicht? Fisch! In den letzten Minuten entschneidert. Ist leider nicht der Barsch. Geil. Ein Zander. Oh, hat er den Squirrel weggeballert. Krass. Jetzt holen wir erstmal das Maßband und dann messen wir mal unseren Fisch. Ach, ich bin happy, ey. Entschneidert. Da ist er. Und der hat den Squirrel wirklich komplett weginhaliert. War auch ein ganz schöner Biss, muss ich sagen. Den messen wir jetzt mal schnell und vielleicht können wir uns hier noch reinholen. 60, also 59,5. Na also, Yannick und Marc können kurz vor Schluss doch noch Punkte auf das Scoreboard bringen. Noch bleibt etwas Zeit. Schauen wir mal, ob sie noch jemand gewinnbringend nutzen kann. Das tut echt gut. Das tut echt gut. Schön wäre es, was Yannick jetzt noch eingefangen hätte oder er gefangen hätte, aber wir haben einen Fisch. Doch noch entschneidert. Vitali, glaubst du noch dran? Natürlich, kann jede Minute kommen. Das ist die richtige Einstellung. Wir haben noch 10 Minuten, ne? Ja. Je später, desto besser. Das war der perfekte Wurf. Hast du das gesehen? Da kommt er gleich. Und da kommt der zweite. Die letzten 10 Minuten sind angebrochen. Und leider immer noch kein Zander in der Karte. Müssen wir gleich in den letzten 3 Minuten noch einen Doppeldrill hinlegen. Und dann könnte es was werden. Es ärgert mich richtig. Es ärgert mich richtig, weil es mal wieder leider die Zander sind, die uns im Stich lassen. Probieren wir einfach nochmal eine andere Farbe aus. Bisher kein Biss. Und so ein Orange, wo ich normalerweise kaum oder fast gar nicht fischen würde. Aber in der Not haben wir Hoffnung auch in die abwegigsten Farben. So, letzter Köderwechsel. Wir versuchen den Fox Rage nochmal, auf dem wir ja heute auch schon mal Erfolg hatten. Leider nur nicht hing richtig. Tu den sofort wieder auf. Ja, nicht wechseln. Sofort den anderen wieder auf da. Nein, nein, nix. Da, den fischt. Da fangst du jetzt noch an. Yannick, ich gebe mal noch ein bisschen Gas mit dem Spinnerbait da entlang. Ich versuche mal noch einen Hecht zu erwischen. Ja. Jetzt bin ich heiß. Ja. Ach, meine Güte, echt.
erstmal vielen Dank fürs Durchziehen. Ja, bitte, bitte. Super Vielen Dank für die Unterstützung. Richtig die ganze Zeit durchgezogen. Am Ende doch eine ganz zähe Nummer, muss man sagen. Ja, wirklich zäh. Ich reg mich auch ein bisschen auf, innerlich. Man sieht es vielleicht nicht, aber in mir drin ist es schon ein bisschen aufgewühlt, würde ich mal so sagen. Nichtsdestotrotz hat es sehr viel Spaß gemacht mit dir. Sehr angenehmer Angelpartner. Kann ich nur zurückgeben. Dankeschön. Und wir fahren jetzt erstmal zurück ins Camp. Ich hoffe nur, dass wir nicht Letzter sind. Das wäre schön. Das wäre schön, wenn wir nicht Letzter sind. So ist Angeln, das wissen wir alle. Manchmal läuft es gut, manchmal nicht. Wir haben fantastische Fische aufs Scoreboard legen können heute. 48er Barsch und 1,5 Meter Hecht, also die fängt man auch nicht alle Tage. An dieser Stelle noch vielen, vielen Dank an Dennis und Dennis fürs Trainieren, an Patrick Marable fürs Trainieren und ja, Andreas, wir fahren zurück und dann sehen wir uns gleich bei der Siegerehrung. Ja, das wird jetzt hier wohl der letzte Wurf für heute sein. Sehr, sehr schade. Stress ohne Ende, aber auch Spaß nebenbei, ja. Ja, mal gucken, wer gewonnen hat. Ich glaube, welchen Tipp abgeben soll. Ist es Herbert Ziers gewonnen? Was sagst du? Würde ich mal tippen, ja. Ja, also vielen Dank. Weil der holt ja immer am zweiten Tag immer alles raus, deswegen, ja. Das stimmt, das kann ja gut, ne? Ja. Ja, vielen Dank an euch für all die positiven Kommentare, die ihr da gelassen habt für unser Team. Tut mir leid, Vitali. Alles gut. Ich habe mein Bestes gegeben und ich weiß. Ich hoffe, dir hat es trotzdem ein bisschen Spaß gemacht. War super. Ciao. Ciao. Ah, schade. Muss ich sogar schade sagen. Gell? Ja. Es sollte nicht sein, Herbert. Nein, wir haben zu wenig Glück. Das Glück hat uns gefehlt heute. Stell dir mal das vor, wir hätten da noch... Die 3 Hechte, die 2 Zander, die wir vorhin schon hatten. Ja. Ne? Tja, was willst du machen? Das ist Angeln. Aber die anderen haben bestimmt auch Fisch verloren. Aber, naja. Es war auf jeden Fall schön dabei zu sein. Und mal gucken, wer heute gewonnen hat. Ja, Janik, das war Angeln in Holland. Mit mir. Zumindest. Waren 2 harte Tage. Ja. Ich hoffe, es hat dir ein bisschen Spaß gemacht. Absolut. Ja, ja, es war echt nicht gut. Ich habe die Plätze nach bestem Wissen und Gewissen ausgesucht und ja, hat halt leider nicht funktioniert. Ja, es hat mir trotzdem richtig viel Spaß gemacht, auch wenn ja, kaum Fische dabei waren. Aber ich habe viel mitgenommen, viele Spots kennengelernt und ja. Immerhin etwas. Immerhin etwas und ich denke, es ist auch sehr viel wert. Ja, denke ich auch. Das nächste Mal gibt's richtig Fisch, versprochen. Ja, dann Glückwunsch an den Gewinner und wir sehen uns gleich bei der Preisverleihung. Nun wisst ihr natürlich schon, wer das Turnier gewonnen hat, doch die Angler wissen es nicht. Vitali und Dustin scheinen ihren Sieg jedenfalls nicht zu erwarten. Wir sind vor allem auf Vitalis Reaktion mehr als gespannt. 2 sehr harte, aber auch 2 interessante Angeltage liegen hinter uns. Vielen Dank an die 4 YPC-Angler, vielen Dank, dass ihr den Spaß mitgemacht habt. Wir wollen, bevor wir gleich den Gewinner verkünden, uns noch mal ganz kurz bedanken bei den Sponsoren, die dieses Geschoss hier zur Verfügung gestellt haben. Bei Mercury für den Motor, bei Technik fürs Boot, für das Humminbird Echolot und natürlich auch für den Bugmotor von Minn Kota. Man könnte es natürlich nirgends hinziehen, wenn kein Pilger Bootstrailer dabei war. Vielen, vielen Dank dafür. Der Mann, der uns die Schale zur Verfügung gestellt hat, wäre sehr gerne selbst heute hier gewesen. Alexander Wolkowski von der Firma Finnwald ist aber leider gerade auf dem Weg an die ukrainische Staatsgrenze, um dort Hilfsgüter zu übergeben. Das ist natürlich wichtiger und trotzdem hat er 2 coole Jungs vorbeigeschickt. Würde kaum besser passen als die 2 Vertreter des YPC Boot für Team Finnwald, Simon und Martin. Kommt mal schnell und erklärt uns mal, was für ein geiles Boot wir hier haben. Vielen Dank für die netten Worte in Richtung Alexander und natürlich auch Frank, die das Boot hier geriggt haben. Wir haben hier das Finnwald Rangy SC mit der Seitenkonsole als Variante. Mit den 60 PS geht das Ding richtig ordentlich nach vorne und bereitet richtig Spaß. Wir sind selbst extrem gespannt, wer in unsere Finnwald-Familie hinzustoßen wird. Die Gesichter drücken eigentlich gar nicht so viel aus. Jeder setzt sein Pokerface auf. Wir sind echt gespannt und freuen uns aufs Ergebnis.
Verdient hätten es alle, muss ich sagen. Also wirklich 4 wirklich nette Jungs. Bin immer wieder überrascht, was für eine coole Community Hecht und Barsch hat. Also da kommen wirklich keine Idioten hier vorbei, sondern wirklich 4 echt angenehme Jungs. Aber es kann nur einer gewinnen und er gewinnt nicht nur das Boot. Ihr habt euch noch was anderes überlegt. Genau, wir haben noch eine kleine Überraschung mitgebracht. Und zwar bekommt der Gewinner noch eine VIP-Einladung für die Finnwall Family Days. Die finden vom 6. bis 9.10. auf Rügen statt. Da trifft sich die ganze Finnwall-Community aus Europa und tauscht sich über die Boote aus. Also das kommt noch mal vom Team Finnwall on top. Das ist wirklich cool. Wir wollen die Angler nicht zu sehr auf die Folter spannen. Wir werden jetzt einfach den Gewinner verkünden, beziehungsweise das Team verkünden, das dieses Turnier gewonnen hat. Es war ja eine Teamarbeit. Und ja, es hat ein Team gewonnen, bei dem auch beide Angler wichtige Fische in die Wertung eingebracht haben. Es wäre nicht gegangen, wenn nicht beide gefangen hätten. Das Finnwall Rangy geht an das Team Vitali und Dustin. Herzlichen Glückwunsch. Geil, Junge. Herzlichen Glückwunsch. Danke. Boah, ey. Und her. 50 haben wir vorher gesagt. Herzlichen Glückwunsch, Mann. Super geil. Hätte ich jetzt nicht gedacht, ey. Danke. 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 Dankeschön. Viel Glückwunsch und danke dir. Willkommen in der Finnwall-Familie, ne? Danke euch. Ne? Gut geangelt, super. War geil. Glückwunsch. So, ihr Schauspieler. Hätte ich jetzt nicht gedacht, ey, ohne Scheiß. Junge, danke dir. Richtigen Mann genommen. Egal was passiert, ihr seid natürlich eingeladen zu den Family Days bei Alpha Mobile Marine beim Alexander. Das ist dein Boot. Unglaublich. Danke. Chapeau. Boah. Essen geht natürlich heute, ne? Ja, auf jeden Fall. Geil, ey. Boah, Stress ohne Ende. Und Jan Pusch will noch mit dir fahren, ne? Ja, hat er gesagt? Also hab ich gesehen, ne? Ja. War richtig geil. Unglaublich, ey. Danke euch. Also ich bedanke mich ganz sehr bei Hecht und Barsch, dass ich da teilnehmen dürfte. Ne? Super geil. Finnwall auf jeden Fall. Warte mal, du hast jemanden vergessen. Du kommst noch. Du hast das meiste gemacht, ne? Aber ich habe ja auch auf dich gesetzt, ne? Ja, war die richtige Entscheidung. War die richtige. So, im Gefühl. Geil. Aber muss man noch mal dazu sagen, du hast die beiden größten Fische gefangen von uns. Ich habe mir Mühe gegeben, ja. Hätten wir es nicht geschafft. Das stimmt. Hast die also verdient. Geil. Viel Spaß mit dem Hobel. Bravo. Und euch, danke. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bald geht der YPC vom Ufer wieder los. Ihr hattet einen kleinen Vorgeschmack in der Kälte. Der YPC Ufer mit 24 Teilnehmern wird dann wieder im Warmen stattfinden. Und da beißen die Fische dann hoffentlich auch ein kleines bisschen besser. Macht's gut, ciao. Ciao. Obwohl, können genauso beißen, wenn es genauso ausgeht. Warum? Marc, heute?